Hallo und herzlich willkommen zum neuen Video. Wir schauen uns heute mal Gold und die verschiedenen Goldminenaktien an und werden mal besprechen, ob die Aktien nach der guten Rallye, die sie bereits hingelegt haben, immer noch ein Kauf sind. All das in diesem Video. Gold bewegt sich seitwärts in einer seitlichen Korrekturphase und die Goldminenaktien, die steigen und steigen weiter. Und das habe ich ja in meinem letzten Video erklärt, weil wir ja jetzt so langsam die Quartalszahlen haben und darin zeigt sich eben der anhaltend hohe Goldpreis, wie er sich positiv auf die Geschäftszahlen auswirkt. Und deswegen steigen die Goldminenaktien und wir werden heute mal konkret die Frage beantworten, ob die Aktien jetzt immer noch ein Kauf sind auf dem aktuellen Niveau und wie man am besten damit umgeht. So, und bevor wir natürlich anfangen, noch der Risikohinweis, dass alles, was ich sage, keine Kaufs- oder Verkaufsempfehlung darstellt und noch keine Finanzberatung ist, sondern lediglich meine eigene Meinung. So, gehen wir dann gleich mal rein in Gold. Und hier sehen wir das, was ich gemeint habe mit dieser Seitwärtskorrekturphase. Wir sind ja wir haben jetzt in den letzten Monaten, fast schon Jahren, kann man sagen, eine beachtliche Goldrallye hingelegt. Und ich habe es ja immer gesagt, wir haben so das gewisse Risiko, dass wir hier im Monatschart irgendwann mal auch eine größere Korrektur sehen sollten. Wir sind zwar auch hier im RSI schon ziemlich übergekauft, aber das alleine ist jetzt kein Indikator dafür, dass wir jetzt sofort eine Korrektur sehen sollten. Aber man muss es im Hinterkopf behalten, dass wir womöglich, wenn wir ein Zeichen von Schwäche sehen, beziehungsweise auch Faktoren dazukommen, die den Goldpreis belasten, wir eventuell dann auch diese größere Korrektur mal sehen könnten. Und diese größere Korrektur, nur um es mal zu erwähnen, die würde dann so weit gehen, dass wir einfach den 20 monatsgleitenden Durchschnitt, hier diese grüne Linie, die aktuell sich bei 2800 bis 2900 bewegt, ja, dass wir die mal berühren und ja, bis dahin zurücklaufen. Aber soweit ist es noch nicht. Tatsächlich sieht es aktuell sehr, sehr bullisch aus beim Gold. Und ich bin mal sehr, sehr gespannt. Wir haben ja die zwei Faktoren, die eigentlich sehr, sehr bullish sind für Gold aktuell. Wir haben einmal die sinkenden oder die Erwartung der Zinssenkungen bei der Fed in Amerika. Und wir haben gleichzeitig so die Sorgen, dass die Inflation weiterhin hoch bleibt. Also das sind eigentlich beides Faktoren, die Gold zusätzlich pushen. Und mich würde es auch nicht wundern, wenn wir dementsprechend auch jetzt die nächste Woche, also am Montag, Dienstag, wird es entscheidend sein, in welche Richtung sich Gold bewegt. Wir sind aktuell beim Goldkurs hier so bei 3.450 $. Das ist hier diese obere Widerstandslinie, die ich hier schon eingezeichnet habe, die Gold in den letzten Monaten mehrmals getestet hat. Und die so ein bisschen definiert, ob wir quasi weiterhin in der Korrekturphase sind oder ob wir nochmal einen erneuten Schub nach oben, einen neuen Aufwärtstrend hier bekommen. Das wird sich so in der nächsten Woche entscheiden. Ich bin gespannt. Dementsprechend wird es auch abhängig sein davon oder beeinflussen, wie die Goldminenaktien performen. Und das besprechen wir jetzt. Doch zuerst natürlich noch eine eigene Sache. Ja, wenn euch das Video gefällt und der Content, lasst gerne einen Daumen nach oben da. Das hilft dem Algorithmus und hilft mir. Und dann freue ich mich, wenn ihr natürlich auch ein Abo da lasst. Ja, das würde mich natürlich, wie gesagt, sehr, sehr freuen und unterstützen. Und jetzt schauen wir uns mal die Goldminenaktien an. Vielen Dank fürs Abo, vielen Dank für den Daumen nach oben. So, also die Goldminenaktien habe ich jetzt mal stellvertretend hier im VanEck Gold Miners ETF mal aufgerufen. Das sehen wir mal so ein bisschen einen Überblick darüber, wie gut die eigentlich schon gelaufen sind, ja. Und nichtsdestotrotz, die letzten Wochen waren auch sehr, sehr gut. Obwohl Gold ja eigentlich mehr oder weniger seitwärts gelaufen ist, sehen wir hier diesen steilen Anstieg bei den Goldminenaktien. Das ist halt eben der Grund, weil wir jetzt die Quartalszahlen hatten und die Börse so langsam kapiert, hey, da kann man ja wirklich Geld verdienen mit Gold. Und das zeigt sich jetzt oder das preisen jetzt die einzelnen Aktien ein. Und die Frage, die man sich jetzt natürlich stellen kann, ist, wenn man jetzt noch nicht dabei ist, kann man auf diesem Niveau noch einsteigen oder nicht? Und wenn man die Aktien hat, und das kann ich gleich schon beantworten, dann sollte man sie auf jeden Fall halten, weil ich glaube, das ist wie gesagt nicht das Top. Gold hat tendenziell immer noch Potenzial, auch kurz- bis mittelfristig noch weiter zu steigen und dementsprechend würde ich die Aktien auch vorerst halten. Aber gucken wir uns mal die einzelnen Aktien an. Und konkret gucken wir uns jetzt hier mal die Charttechnik an und auch die Bewertung. Ja, wir gucken jetzt nicht auf die Fundamentalkennzahlen, die sind ja allgemein gut und das besprechen wir auch gerne mal in einem anderen Video. Wir konzentrieren uns jetzt wirklich mal auf die Chartanalyse und hier sehen wir, in Kombination mit der Bewertung natürlich. Und hier sehen wir sind jetzt natürlich sehr gut gelaufen bei Barrick Mining zum einen. Wir sind im Wochenchart jetzt auch schon sehr weit nach oben rausgelaufen und tatsächlich ist das die Frage, ob wir langsam nicht mal eine Korrektur sehen sollten. Und da stellt sich natürlich die Frage, und das gilt für Barrick Mining sowie für alle anderen Minenaktien, die natürlich auch ähnlich gut gelaufen sind, dass wenn Gold nicht den Ausbau über $3.500 schafft, dann
glaube ich, dass wir hier auch eine kleine Korrektur sehen sollten bei den Goldminenaktien. Und das würde dann dementsprechend auch dann ein Wiedereinstiegspotenzial geben für diejenigen, die jetzt noch nicht investiert sind und gerne investieren wollen. Wie gesagt, keine Anlageberatung, aber grundsätzlich glaube ich, dass wir im Goldsektor noch einiges vor uns haben und hier sicherlich noch nicht das komplette Potenzial das komplette Kurspotenzial ausgeschöpft haben. So, jetzt gucken wir uns mal die Bewertung an. Jetzt kann man ja denken, boah, wie ist denn jetzt eigentlich, oder die Aktie müsste da relativ teuer sein. Und tatsächlich, wenn wir uns mal angucken, dann nehmen wir mal die Bruttomarge, weil das ist ja so ein Maß dafür, wie viel die Unternehmen eigentlich verdienen und wie viel Potenzial drinsteckt. Und hier sehen wir bei Barrick Mining, dass wir eine historisch hohe, zumindest was die letzten Jahre angeht, wir haben leider keine Daten mehr weiter in die Vergangenheit, aber wir haben jetzt eine historisch hohe Bruttomarge und von 46%. Und das letzte Mal, wo wir so hoch waren, war 2020 im November. Da hatten wir eine Bruttomarge von 42%. Und jetzt können wir natürlich mal so ein bisschen das KUV vergleichen. Wenn wir mal das aktuelle KUV nehmen von 3,2. Und damals im November 2020, dann sehen wir waren hier in diesem oberen Bereich von KUV zwischen 4 und 5. Und wenn wir mal allgemein das Potenzial das mal gleichsetzen, dass wir theoretisch wir haben ja eigentlich sogar eine bessere Bruttomarge, das heißt, theoretisch könnten wir auch locker, also im Prinzip mindestens diese Bewertungsniveaus halten und dementsprechend traue ich der Barrick Mining Aktie durchaus ein Potenzial in den nächsten Wochen und Monaten, vielleicht sogar in 2025 insgesamt, noch ein Potenzial von bis zu 50% zu. Also das ist tatsächlich bei der Barrick Mining Aktie eine sehr, sehr spannende Konstellation und die anderen Aktien sehen ähnlich aus, wir besprechen natürlich gleich und wie gesagt, sollte Gold den Ausbruch schaffen über $3.500, geht es erstmal weiter. Sollten wir da den Rücksetzer sehen, dann gibt es auch hier bei den Goldminenaktien eine bessere Einstiegsmöglichkeit. So, gehen wir mal zu Newmont Mining. Newmont habe ich auch schon angesprochen gehabt in den letzten Videos und es war immer so mein Favorit, weil man ja auch tendenziell eine ganz gute Dividende gezahlt hat. Also aktuell ist nicht mal so die prickelnde Dividendenrendite mit 1,3%. Aber wer weiß, vielleicht kommt man ja wieder dahin. Und auch hier ist eigentlich das gleiche Bild, ja. Wir haben jetzt hier auch historisch hohe Bruttomargen und dementsprechend können wir auch mal eigentlich mindestens davon ausgehen, dass wir diese höheren Bewertungsniveaus, ähnlich wie bei Barrick, auch wieder erreichen könnten. Und das würde bei Newmont ungefähr ein Kurspotenzial von 30% entsprechen, was ich über die Jahre sehe. Nicht über die Jahre, in 2025 sogar. Und wir können es ja mal vergleichen mit den Analystenschätzungen. Die sehen tatsächlich im Maximum 40% Kurspotenzial auf der Einjahresbasis. Also ich glaube, die Zahlen sind nicht so aktuell. Das wird also noch, beziehungsweise der Markt unterschätzt vielleicht immer noch das Potenzial, was in den Goldminenaktien steckt. Und dementsprechend würde ich da sagen, kann man immer noch ganz gut auch auf diesem Niveau investieren. Bei Newmont sieht es ein bisschen anders aus, ja, von der Charttechnik her. Auch hier natürlich dieser sehr, sehr steile Aufwärtstrend, dieses sehr, sehr starke Bullenmarkt im Grunde, in dem wir uns befinden. Wir haben jetzt diese eine Widerstandszone geknackt, die wir hier so bei um die $70 hatten. Das ist schon mal ein sehr, sehr gutes Zeichen. Wir haben jetzt hier generell noch so ein bisschen Widerstandszonen voraus, ja, das ist generell hier so diese Phase, bis wir quasi so die 86 $, erreichen. Da gibt es vielleicht hier noch auf dem aktuellen Niveau bei $75 noch eine Widerstandszone, aber wenn wir das rein charttechnisch überwinden, steht eigentlich nichts mehr viel im Wege, dass wir hier die 86 $ erreichen. Und wie gesagt, wenn wir mal hier diese 30% ansetzen, ja, dann würden wir auch hier bei Newmont Mining entsprechend ganz gute Kurspotenzial für bis zu $100 sehen. Ja, also das ist so meine Kursprognose, die ich jetzt mal aufgerundet sagen würde für 2025. Dementsprechend hier kann natürlich jeder für sich entscheiden, ob er das interessant findet. Ich finde es generell immer noch interessant und was natürlich auch kommen dürfte, ist dann die Dividendenanhebungen, die wir dann auch in 2026 sehen sollten durch die besseren freien Cashflows, die wir ja bei allen Aktien sehen. Hier bei Newmont rekordfreie Cashflows, ja, und das ist dann das, was man auch entsprechend an die Aktionäre ausschütten kann. So, gucken wir uns mal B2Gold an. B2Gold eigentlich auch ziemlich gut, was die Bruttomarge angeht. Und wenn wir mal das gleiche Spiel machen, dann sehen wir hier Verhältnis gesehen eine höhere Bruttomarge als es bei den anderen beiden Aktien. Wir haben jetzt hier schon eine Bruttomarge von 50%. Wir waren aber auch schon mal höher bei 55%. Das heißt, wir haben natürlich bei B2Gold ein bisschen Probleme in Madi etc. Darauf möchte ich in diesem Video zumindest gar nicht groß drauf eingehen. Wie gesagt, wenn wir uns mal rein die Bewertung anschauen,
ja, wo wir dann 2020 hatten, dann sehen wir bei B2Gold tatsächlich somit das größte Aufholpotenzial. Wenn man die Belastungsfaktoren quasi dann gelöst hat, die Aktie ja so underperformen lassen aktuell, dann sehe ich hier bei B2Gold locker ein Kurspotenzial von 80, sagen wir mal, bis 100%. Das würde die Aktie auf dem aktuellen Niveau entsprechend dann, können wir auch mal kurz mal einzeichnen, um das mal in Zahlen zu fassen. Ja, das würde dann entsprechen, dass wir hier bei B2Gold durchaus das Allzeithoch wieder erreichen könnten. Also bleibt interessant, und B2Gold ist tatsächlich so ein Kandidat, der so ein bisschen noch einen Turnaround hinlegen kann und dementsprechend auch auf dem aktuellen Niveau, was das Kurspotenzial angeht, sicherlich ein bisschen spekulativer wegen den Problemen, die man ja schwer beurteilen kann, einschätzen kann, aber so das größte Kurspotenzial, und dadurch finde ich B2Gold auf dem aktuellen Niveau tatsächlich mit so am interessantesten. Newmont Mining hat ja schon auch einiges eingepreist. So, kommen wir dann zur nächsten Aktie. Und das ist Agnico Eagle. Agnico Eagle ist schon sehr, sehr gut gelaufen. Und das sehen wir natürlich auch hier zum einen an der Bruttomarge, die jetzt auch 50%, 56% sogar erreicht hat. Damit haben wir natürlich auch schon einiges in der Aktie eingepreist. Wir sehen hier im Vergleich zu den anderen 3 Aktien, die wir jetzt gerade besprochen haben, sind wir schon da, wo wir eigentlich 2020 waren. Also wir haben jetzt hier mit dem KUV von 7,3 haben wir schon ziemlich viel eingepreist, und tatsächlich würde ich sagen, dass wir bei Agnico Eagle, obwohl die Aktie weiter und weiter läuft, tatsächlich weniger Kurspotenzial drin ist. Es ist schwierig einzuschätzen, aber dadurch, dass die Aktie schon so gut gelaufen ist, glaube ich, dass man hier das Chance-Risiko-Verhältnis einfach nicht mehr so gut ist wie bei den anderen beiden Aktien, speziell auch bei B2Gold. Also hier, glaube ich, ist das meiste schon im Kurs, steckt da schon drin, und wer die Aktie hat, der kann vielleicht überlegen, auch zu wechseln quasi, umzuschichten in andere Aktien. Vielleicht in eine Newmont Mining, in eine Barrick Gold oder auch in eine B2Gold, die eben noch dieses Aufholpotenzial hat, was wir eben gerade besprochen haben. Von der Bewertung her, von der KUV-Basis sind wir halt eben sind wir schon an dem Bereich, wo wir da in der Vergangenheit an den Höchstpunkten waren. So, kommen wir mal zur nächsten Aktie, die auch ziemlich gut gelaufen ist, ähnlich wie Agnico. Und das ist Kinross, und da werden wir uns auch mal anschauen, wie da die Bewertung eigentlich aktuell ist. Wir haben jetzt hier auch eine Bruttomarge von knapp 50%, 47% aktuell. Natürlich auch topfreie Cashflows, also wie gesagt, da müssen wir jetzt nicht konkret drauf eingehen. Jetzt haben wir jetzt hier schon einen KUV von 4,2 ungefähr. Und das ist jetzt auch das Niveau, wo ich ja bei den anderen, bei Barrick und Newmont gesagt habe, bei einem KUV von 5, ja, dann könnte langsam die Luft etwas dünner werden. Und die Aktie hat auch hier, ähnlich wie Agnico, eigentlich relativ viel schon eingepreist. Wir haben es zumindest, was charttechnisch das angeht, hier diese Widerstandszone bei $25 aus dem Weg geräumt, und tatsächlich das, was ich damals im letzten Video eingezeichnet habe, dass wir nach so einer Rallye mal hier an diesem Widerstand scheitern und dann eine Konsolidierungsphase einleiten, ist tatsächlich nicht eingetreten. Der Markt ist einfach bullischer, als denke ich, viele gedacht haben, und ich wahrscheinlich auch. Dementsprechend ist die Aktie darüber hinausgestoßen, und ja, das nächste Kursziel im Grunde wäre dann das Allzeithoch, so bei um die 38 kanadische Dollar. Und das gleiche Spiel geht eigentlich genau wie für die anderen Aktien gilt für Kinross Gold natürlich auch. Sollte Gold über $3.500 steigen, haben wir das Potenzial, hier dieses Allzeithoch zu erreichen. Sollten wir daran scheitern bei Gold, an der Marke von $3.500, dann glaube ich, dass wir hier auch langsam mal eine Korrekturphase sehen sollten. Ja, so eine Rallye, die geht natürlich nicht ohne Ende. Die muss irgendwann mal auch ein bisschen durchatmen, und dementsprechend, wie gesagt, ist auch hier, ähnlich wie bei Agnico Eagle, einiges schon eingepreist, und auch hier, wer die Aktie hat, kann darüber nachdenken, vielleicht umzuschichten in andere Aktien, vielleicht auch in den Silberminenbereich. Ja, das werden wir in einem nächsten Video ich denke mal am Dienstag veröffentliche ich das Video. Also wenn ihr das nicht verpassen wollt, gerne Glocke abonnieren und die Glocke einfach abonnieren, genau. Und dann schauen wir uns das mal an, weil das kann natürlich auch ein spannender Sektor sein, hier jetzt mal das Maximum herauszuholen. Wie gesagt, Kinross hat vielleicht noch ein bisschen mehr Luft als Agnico, aber auch hier ist das meiste oder das Beste haben wir da, denke ich mal, vorerst schon mal hinter uns. So, gucken wir uns mal Endeavour Mining an, und Endeavour sieht auch ziemlich gut aus, und tatsächlich gefällt mir das charttechnisch auch sehr, sehr gut, und ähnlich wie B2Gold hat mir hier auch entsprechend noch Aufholpotenzial, was wir uns gleich anschauen werden, aber rein charttechnisch, und wer mich schon ein bisschen länger verfolgt, weiß, dass ich diese Chartformation extrem
gerne sehe. Das sind eben diese Widerstandszonen, diese Bereiche, in denen wir über einen sehr, sehr langen Zeitraum handeln. Und wenn wir da ausbrechen, dann ist die Kursbewegung, die wir darauf folgen sehen, oftmals sehr, sehr explosiv und sehr, sehr steil. Kann auch teilweise sehr, sehr lange anhalten und dementsprechend sind wir gerade da mitten dabei, dass die Aktie tatsächlich so ein bisschen outperformen kann und ich denke, dass es hier auch Endeavour Mining sehr, sehr gute Chancen hat, hier die besser zu performen als viele andere Goldminenaktien und dementsprechend würde ich auch hier in dem Bereich vielleicht ein bisschen zulegen bei der Aktie, wie gesagt, keine Anlageberatung, aber die Bruttomargen sind auch extrem hoch, ja, im Vergleich zur Historie haben wir auch schon fast die 50% erreicht und was das Bewertungsniveau angeht, sind wir bei dem KUV von 2,2 noch sehr, sehr günstig bewertet. Vielleicht nochmal kurz eingeschoben, warum nehme ich das KUV? Einfach, weil das KUV für einen längeren Zeitraum unverwässert einfach zur Beurteilung ein bisschen besser geeignet ist. Natürlich spielt die Profitabilität und das KGV am Ende auch eine Rolle, aber ich denke mal, für den ersten groben Überblick ist das KUV da am einfachsten und ich denke mal, an der Börse ist es immer wichtig und bei der Chartanalyse, Aktienanalyse, dass man die Dinge möglichst simpel und einfach hält. Dass man dann nicht so vernebelt wird quasi von, und einfach klar sehen kann, wohin es geht. Und bei Endeavour Mining ist es eben so, dass wir hier, wenn wir uns mal die Bewertung anschauen, wenn wir mal einfach mal sagen, dass wir ähnliche Bewertungsniveaus vielleicht auch erreichen könnten, wie bei einer Newmont oder bei einer Barrick in Hochphasen, ja, dann wären wir bei einem KUV von 5 und das würde dementsprechend auch hier ein Kurspotenzial sagen wir mal von bis zu 100% entsprechen. Ich glaube aber, dass wir mindestens 50% bis 2025 dann auch sehen könnten. Dementsprechend die Aktie sicherlich ein Kandidat, den man eher oder noch näher ins Auge fassen sollte, wenn man in den Bereich Goldminenaktien investieren möchte. So, das war's von meiner Seite. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Klickt gerne auf eine von den vorgeschlagenen Videos. Und ja, dann hoffe ich, dass wir uns bei einem von den nächsten Videos wiedersehen. Vielleicht das Video zu Silber. Lasst gerne ein Abo da, um nichts zu verpassen. Das würde mich sehr freuen und den Kanal unterstützen. Und dann hoffe ich, dass wir uns bei einem von den nächsten Videos wiedersehen. Bis dann, alles Gute, viel Erfolg und ciao.